Alles ist gut, alles ist gut, alles ist gut. Egal was war, egal was gerade ist und egal was vielleicht noch kommt, vertraue darauf, dass du immer geliebt bist und dass du beschützt bist. Vertraue darauf, dass alles einen höheren Sinn ergeben wird. Es sind gerade die Herausforderungen in unserem Leben, die das Beste aus uns herausholen, die uns erst zeigen, wie stark wir sind, die erst wirklich unser ganzes Potenzial in uns hervorholen. Eines Tages wird alles für dich einen Sinn ergeben. Vertraue darauf, dass das Universum, das Leben einen wahrscheinlich noch viel größeren und besseren Plan für dich hat, als du es selbst jemals haben könntest. Mach es dir zu deiner größten Priorität, dich jetzt schon gut zu fühlen und schon jetzt in dieses tiefe Vertrauen zu gehen, in dich, in das Leben, in das Universum, dass nur das Beste auf dich wartet. Es gibt nichts, es gibt wirklich gar nichts, was du nicht schaffen könntest. Vertraue dem Leben, dass es dir alle Herausforderungen nur aus dem einen Grund schickt, weil es dich liebt und weil es weiß, dass du dich selbst in den Momenten wiederfinden wirst, in denen du dich vielleicht verloren fühlst. Und dass es genau die Momente sind, in denen du dich daran erinnern wirst, wie kraftvoll du eigentlich bist. Erlaube dir selbst, dich wieder leicht und frei zu fühlen und ein Leben zu erschaffen, das purer Ausdruck von Freude und von Liebe ist. Denn genau dafür bist du hier. Du bist hier, um purer Ausdruck zu sein von Freude, von Liebe, von Licht, von dieser Energie, die durch dich hindurch strebt. Du bist unendlich geliebt. Du bist wichtig und du bist so viel mehr in der Lage, als du dir vielleicht selbst gerade zutraust. Glaube ab jetzt nur noch an das Beste und vertraue darauf, dass das Universum immer deine Energie matchen wird. Das Universum sagt immer Ja zu deiner Energie. Und wenn du jetzt in Freude bist, wenn du jetzt in Dankbarkeit bist, wenn du jetzt in Vertrauen bist, dann wird all das in dein Leben zurückfließen. Darauf kannst du dich verlassen. Alles wird zu dir zurückkommen. Und dann feier dich jetzt für all das, was du bereits erschaffen hast. Für all die Male, die du wieder aufgestanden bist. Für all die Male, wo du größer und stärker gewesen bist als deine Zweifel, als deine Ängste. Und feier dich dafür, dass du auch heute wieder losgehst, um ein Ausdruck deiner einzigartigen göttlichen Energie zu sein. Denn genau dafür bist du hier. Alles ist gut. Alles ist gut. Du kannst loslassen. Lass deine Zweifel los. Lass deine Ängste los. Lass deine Sorgen los. Lass los. Alles ist gut. Du brauchst nicht mehr kämpfen. Du kannst loslassen. Du kannst ab jetzt wieder voller Freude, voller Leichtigkeit, voller Vertrauen losgehen. Zeig dich dem Leben. Zeig dich dem Leben in deiner wunderschönen Einzigartigkeit. Zeig dich dem Leben in deinem Lachen. Und dann steh auf und geh los. Geh los für dich. Geh los für dein Leben. Geh los für deine Träume. Geh los für die Liebe in dir. Und vertraue darauf, dass das Universum deiner Energie immer matchen wird. Umso mehr Liebe du in dir hast. Umso mehr Freude du in dir hast. Umso mehr bist du für ein Powerhouse. Fühl noch mehr von dieser Energie in deinem Leben. Vertraue dir. Alles ist gut. Alles ist gut. Und nur weil du jetzt vielleicht gerade mal eine nicht so gute Zeit hast. Oder vielleicht Dinge nicht so laufen, wie du sie dir vielleicht wünschst. Und vertraue darauf, dass das Leben und das Universum einen noch viel, viel besseren Plan für dich haben. Und dass all das gerade einfach nur dazu dient, damit du den Blick nach innen wendest. Und in dir deine Kraft, deine göttliche Kraft, deine Schöpferkraft entdeckst. Und dich daran erinnerst, wozu du eigentlich in der Lage bist. Alles ist gut. Alles ist gut.